gone in cabaret, oh cabaret, to cabaret. Endlich wieder Ihr Auftritt, bitte. Nach wie vielen Monaten? Nach 9 Monaten, Gott sei Dank. Und alle sind wieder gekommen. Besser geht es nicht. Erst, du trittst mir ins Kreuz, du Bulli.
dann ist es wie ein Kabarett. Ich sitze den ganzen Tag in einem Stammcafé und lese die Zeitung, schau das dritte Mal. Es ist schon spät, aber ich muss schon lang jetzt gehen. Es muss sich erst werden, bevor ich zahle. Mein Standort ist für mich auf Dauer reserviert. Und das hat seinen Grund, obwohl in dem Café das ganze Jahr aus der Gänse überhaupt nichts passiert. Ich will nicht zu mir einmal die Kölnerin verlöschen. Er hat ein Hintern wie Apollo, in seinen Hüften schwingt er an. Hat einen Schand wie Ringe Collo und einen Blick wie Genghis Khan. Du bleibst dein Leben lang ein Dudo, hast du doch mehr oft gemerkt. Ein Wisser und ein Muskelrohr, ein Macho und ein Muskelbier. Macho, Macho, das kannst du nicht mehr. Macho, Macho, das muss man heute sein. Macho, Machos, sag immer die Sterne. Machos sind ganz vorn dabei. Große Buben, die schupfen Kreuzer. Ein kleiner bleibt bei ihnen stehen. Das Milchgeld hat er in sein Handel. Spült mit und ist gleich in der Höhe. So hat es mit dem Buben begonnen. Und dieser kleine Bub war ich. Ich hab es nie zu Herzen genommen. Drum ist auch nix gescheit geworden aus mir. Das Bummerl ist bei mir zu Haus. Das Bummerl ist mir echt ein Kraus. Ich hab mein Leben lang das Bummerl jetzt am Hals. Das Bummerl wird schon mächtig groß, das Bummerl wäre ich nimmer los. Ich werd verfolgt vom Pech mein ganzes Leben lang. Yeah, I set me free.
weiß nicht, warum ich Herzen krieg. Und warum so finster um mir wird. Ja, ich glaub, es kommt ein schwerer Regen. Lass es weh einmal die Sonne gesehen. Nicht nur von spät, aber ja, das war sogar der Titel. So ein Show. Oder ein Kampfballer in der Zeitung lesen. Und ich kann auch vergessen, dass er mir auf Wappen macht. Er ist der echte Wiener. Der Tipp an die Autofahrer, falls man schneller als euer Schutz eingefliegen kann. Und ich könnte mich wie üblich besser verabschieden als mit dem Namen dieses Lokals. Auf Wiederschauen, Schamstalina! Und wir hoffen auch, dass es so bleibt.